Es liegt etwas in der Luft. Die Feuerwehrmänner wollen den 50. Geburtstag von ihrem Feuerwehrlokal feiern. Heute oben soll es ein grosses Fest geben. Hallo, hallo, Test. Eins, zwei, eins, zwei. So, ich glaube, das ist alles. Schatz, hallo. Hört man mich überhaupt? Oh. Rolli, du störst. Bist mal ruhig. Oh. Eins, zwei. Eins, zwei. Fischer! Ja? Herr Hauptmann. Wieso geht der Lautsprecher nicht? So hört mich doch kein Mensch. Oh, ich habe noch nicht eingesteckt. Moment. Heb da schnell, Otti. Ich muss noch etwas holen. Ja, mach nur, Sammy. Wow, mega super. Oh, das gibt einen rechten Klapf. Rolli, Finger weg. Mit Feuerwerk muss man aufpassen. Das ist viel gefährlicher, als man meint. Verstanden? Oh. Schauen dürfen wir einmal noch. Oder nicht? Aber nicht mit den Fingern. Ah, das ist, glaube ich, eine gute Rakete. Sternenregen steht da. Oh. Hey, Rolli, geht's noch? Ist etwas. Allora, ich brauche Griese e poi Viberi e Nuss. Gib mir einen Kuchen, Bella. Sì, für grande Festa heute Abend. Morgen miteinander. Die heutige Zeitung, bitte. Da bitte, Sammy. Danke, Rösli. Ah, schau da, der Rauchmelder ist schon gekommen. Erstklassig, das sagt er. Auf den kannst du dich absolut verlassen. Ja, mehr als auf die Leute denk. Aber bei mir geht der nie los. Pass schon auf. Schön. Dann sind ihr ja gerade das Zweite, der aufpassen. Klar. Aber dem da sag ich nicht gerade aufpassen. So viel Stecker könnte dann kurzen geben, Rösli. Und ein Brand. Oh, ich kaufe auch una pulizia für Rauchen, für Kaffee per Lasagna. Sehr gut. Und ich montiere den gerade heute am Nachmittag. Grazie, Sammy. Bellissimo, das gibt eine wunderbare Kuchen für grande Festa. Kommt gerade in den Backofen. Geht's, Sammy? Ah, bestens, Bella. Bestens. Noch der Deckel drauf. Ja. So. Und fertig lustig. Molto bene, grazie. Und wie funktioniert jetzt das, Onkel Sammy? Weißt, wenn etwas anfängt zu brennen, gibt's Rauch. Und der löst Alarm aus. Aha. Ja, da musst dann wie der Blitz zum Haus aus. Dann bleibt er dann kaum mehr so viel Zeit. Oh ja, da muss man sofort die Feuerwehr anrufen, gell? Richtig, Sarah. Sehr gut. Oh, merci, hoffentlich brennt's bei uns nie. Ja, wenn ihr aufpasst, sicher nicht. Oh, das ist aber gefährlich. Hä? Spielsachen so nah beim Ofen zu. Die könnten ja anfangen brennen. Sì, stupido, molto stupido. Ja, und du, Bella, solltest halt auch das Gitter vorher herstellen. Wie sich's gehört. Das weiss ja jedes Kind. Dann solltest du aber auch wissen, dass man mit Zündhölzli nicht spielen sollte, gell? Sì, giusto, bravo, Sammy. Entschuldigung, Onkel Sammy. Das sind keine Spielsachen, weißt du. Stell dir vor, es ging plötzlich ein Alarm los. Was dann? Hä? Ja. Rausgehen, der Feuerwehr anrufen und draussen warten. Eigentlich sollte man das mal üben, oder nicht? Ja, das ist eine gute Idee. Probieren wir es einmal. Also, wenn ich da auf den Knopf drücke, nehmen wir an, der Alarm ging los und rennen raus. Hä? Gut. Achtung. Parat? Los, raus! Fur! Fur! Fuoco! Rausgehen, rausgehen! Der Feuerwehr anrufen! E aspettare, aspettare, draussen warten. Ist recht gewesen, so? Sehr gut. Ja, ihr habt's begriffen. Oh, mein Teddybär, der verbrannt. Halt, Sarah, man darf nie in ein Haus zurück, wenn's brennt. Dann kommst du tot sicher nicht mehr lebendig raus. Der Rauch und die Hitze sind so gefährlich. Aber mein Teddy... Nichts ist, nicht einmal dann darfst du zurück. Auf gar keinen Fall. Und dann sind sie wieder rein. Dafür hat's Rösli der Gewunder gestochen, was auch die die ganze Zeit rein und raus rennen. So hat's Hunger gegeben, Jonas. Si, ich komme. Schau, deine Sandwich gemacht. Sahnen auf, Sahnen auf. Oh, Bananensandwich, fein! Und sättig mit Käse und Schinken. Danke, Bella. Und jetzt? Hä? Jetzt gilt's ernst. Wie heisst's? Hä? Musica, komm, Teddy! An der Feuerwehr anrufen. Aspettare, warte draussen. Also los! Nein. Auf die Seite, Frau Weber! Hey, ich bin doch kein Hurli. Also was ist ja los? Schaut doch, wo ihr lauft. Es brennt, Fuoco, Hilfe! Mamma mia, bella Lasagna! Das Kaffee ist in der Ordnung, Bella. Aber der Kuchen ist ziemlich verkohlt. Hä? Meine Damen und Herren, liebe Gäste, kleine und grosse, wir sind da zusammengekommen, um einen grossen Anlass zu feiern. Ich freue mich besonders, dass ich das Fest jetzt eröffnen Bravo! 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 Ich sehe nicht, Mami. Bleib hinter der Absperrung, Rolli. Hast du gehört, Rolli? Nicht, dass noch etwas passiert. Bella, du. Oh, schau, Bella, der Carlo! Ma Carlo, komm zu Komm, Bus, mir. Bus, komm. Wo ist er hin? Fort ist er. Dort, dort. Also, ich tue nicht ins Feuerwehrlokal, gell, Sammy, hä? Sehr gut, Otti. Haustiere sollte man immer drinnen lassen, wenn man Feuerwerk ablässt. Die haben nämlich Angst und verschrecken, weisst du? Ja. Habe ich nicht gewusst, dass er raus ist. Hast du an der Schachtel mit dem Feuerwerk rumgespielt, Erwin? Ja. Solltest du einmal wieder zumachen, gell? Das Zeug ist gefährlich. Merkt er's für ein anderes Mal, gell? Ist das eine Sauordnung da? Nimm es zusammen, wach. Nicht die Sack, Erwin, das ist zu gefährlich. Sternlein. Was warten wir eigentlich noch? Los, los, wir könnten anfangen. Hä? Ja. Moment, Herr Hauptmann. Es geht grad los. Wo ist eine Taschenlampe? Wir müssen doch etwas sehen beim Anzünden. Schon gut, Sammy, ich habe Feuer. Prima, Erwin. Oh, nein, halt. Ja, nicht mit Zündhölzli. Zum die Anweisungen lesen. Zündet man nie ein Zündhölzli an. Entschuldigung, habe ich ganz vergessen. Wo klemmt's? Soll er mal kommen, der klopft. Oh, ist, glaub, feuchte Sache. So, parat. Also, kannst du anzünden, hä? Und dann gut zurückstehen, gell? Also, Achtung! Wow! Lässig. Wahrscheinlich billige Schmarren. Schmarre, Herr Fischer, Schmarre. Vielleicht ist es wieder verlöscht. Halt, Erwin. Escher, man geht nie zu einer Rakete zurück, verstanden? Sie könnte ja plötzlich explodieren. Super! Oh. Ja. Wow! Wow! Schön, Herrschaft hindern. Mega les, wow! Ja, wunderschön. Hei, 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 du heilige Bimbam. Und denke dran, Feuerwerk ist schön und gut. Aber es müssen Erwachsene dabei sein.